Warner Bros. präsentiert Nach dem berühmten Buch von Janosch Oh wie schön ist Panama Zentrale, hören Sie mich? Hier spricht der Tiger Sie müssen mich sofort mit meinem Freund verbinden Ich buchstabiere Kleiner Bär Hallo? Bär, bist du's? Ich bin's, dein Freund und Tiger Also, wo steht's? Wo steckst du eigentlich? Beute machen Siehst du den Hügel da drüben? Hast du dich noch nie gefragt, was wohl dahinter ist? Nein Ja, vielleicht ein anderes Land Ein anderes Land? Vielleicht sogar das Land unserer Träume Ist denn das die Möglichkeit? Na, wenn das kein Glück ist Oh wie schön ist Panama Oh, Bananen Mit den Stimmen von Til Schweiger Als der kleine Tiger Und Dietmar Bär Sieh mal, was ich gerade gefunden habe Als der kleine Bär Eine Kiste? Sie kommt aus Panama Panama Noch nie gehört Ich auch nicht Auf jeden Fall Riecht es dort ganz sicher nach Bananen Am besten Wir nehmen nur Die Angel mit Sonst nix? Sonst nix? September Nur im Kino Du liebes Bäschen Das ist aber ein ganz schön langer Weg, Bär Mindestens dreimal doppelt so lang, wie ich dachte Naja, aber am Ende Am Ende wartet das Paradies auf uns, Tiger